Künn mer denn bei dem was lernen? Lied lernen, mag ich net. Ajinka Bibas Shaba Embel. Greg, Greg, Greg. Harfenar. Okay, pass auf, was machen mer jetzt? Vielleicht sollt mer. Was is denn das? Der Schlund des Drachen. Die Terrakotta-Armee. Achso, das is natürlich das Hotel. Ganz klar. Der Gelehrtengarten. Phönix Kampfkunstakademie. Oh, das is gut. Aber erst einmal müssen mer ins Hotel zurück. Wir müssen nämlich e bissel was schlafen. Und danach werden mer mal da zur Kampfkunstschule schauen. Ja, vielleicht e bissel schneller. Was macht er denn? Abkürzung nehmen, oder wie? Was e bissel schade, dass mer uns kein Haus kaufen können. Gut, im Moment hätt mer net die Kohle dazu. Aber für später mal. Und wir müssen, ja gut, wir müssen jetzt dann, nach dem Hotel müssen wir erstmal zu dem Ding wieder, zu dem Schatzsucher. Also zu dem Lee, mein ich. Und müssen die Sachen abliefern. Wahrscheinlich springt e bissel Kohle aus. Ja, wer is denn das da? Forscherin. So, und wo schlafen wir? Ja gut, bleibt nicht viel übrig, gell? Nehmen wir das da. Was? Was habt ihr denn jetzt? Ach so. Ach so, oamat. Ja gut, schlafen wir eben oamat. Gut, dauert en Moment. Dabei können wir uns mal kurz umschauen. Oh, da möcht ich auch noch auf. Was ist denn das da? Der Schlund des Drachen. Wahrscheinlich gibt's da noch Abenteuer. Aha, was haben wir noch andere Gäste? Genau, nach dem Aufstehen müssen wir erst einmal was essen. Was, da gibt's kein Buffet oder so? Wird da nix serviert? Muss man sich ja noch selber machen. Gibt's keinen Grill? Nix. Wo ist denn das für ein Hotel? Ach so, da ist er. Okay, pass auf, nach dem Essen. Kannt eventuell noch e bissje Hygiene mache. Das mache mer e bissel schneller. So was dät doch ach ganz gut in unser Küch passen, oder? Schaut gar nimmer so schlecht aus. Und da hier die Marmoroberflächen. Hat das Kochfähigkeit lernt. Da is der fette Forscher wieder. Scheußlich, er hat die verbrennen lassen. Super. Gut, er hat gespeist, jetzt gehn mer noch schnell aufs Klo. Und kurz mal Hände waschen und dann schauen mer schon wieder um ins Abenteuer. Den Tempel der Himmel besuchen. Wo soll denn der sei? Neues Rezept lernen. Oder gehn mer glei duschen? Kenne mer eigentlich irgendwo essen gehn? Schon, oder? Die werden doch dann erst irgendwo e chinesisches Restaurant haben. Sollte man meinen. Der Gelehrtengarten. Land der Ahnen. Wo soll denn der Tempel sei? Da hinten. Ah, da wohnt einer. Was möchte ich besser kennenlernen? Kannst glei mal vergessen. Da schau her, nicht mal im Urlaub hat man sei Ruh. Das geht aber grad nicht. Hey, wo möcht denn der so eilig hin? Reich und schön. Trainieren, jetzt hab ich keine Zeit zum Trainieren. Kajanga? Oh, ja, ja. Kazawa. Genau, Mikey, geig ihm die Meinung. Schließlich sind wir im Urlaub, wir haben keine Zeit zum Trainieren. Außer Kung Fu natürlich. Das werden wir hinterher machen. Und ich hab immer noch kein Restaurant entdeckt. Haben die nix? Da können wir noch einmal hinschauen. Der Markt von Shang Simla. Besonderheitenhandel. Die Kim, die sollt mer noch einmal aufsuchen. Liegt eh auf dem Weg zum Tempel. Zufluchtsort der gefallten Faust. Machen die ach Kung Fu oder wie? Schaut fast so aus, gell? Falle, da haben sie auch so ein Ding. So ein Ding da, wie heißt denn das? So eine Puppe, wo man trainieren kann. So, der Lee, steht der wieder draußen? Ja, super. Aber einen anderen Eingang hätt er sich aussuchen können. Der Weg schaut eigentlich auch ganz gut aus. Feepsy Moo. Zart. Zartaduni. 500. Da schau her. Wer ist denn Robert? Kenn ich gar nicht. Geh weg. Wir wollen jetzt, pass auf. Da oben. Freundschaftlich begrüßen. Werden wir mal machen. Und hinterher schauen wir zum Roten Phönix. Und erlernen die Kampfkunst. Da is Hotel, und wo war denn der Tempel, was se gesagt haben? Terrakotta-Armee. Was? Hans Obstgarten, was macht denn der da? Da is er, der Tempel des Himmels. Drachenareal. Was, heiße Quellen gibt's da? Können wir da baden? Angeln. Oh, doch, oh, das schaut gut aus. So, Mikey, wie schaut's aus? Kommt der jetzt endlich? Radlfahrer über den Haufen gefahren. Super. Aha, wir können tolle Dinge kaufen. Schauen wir mal. Da schau her. Ach so, das is die Kim. Quatsch mich nicht voll mit Blöme. Ich mag keine Blöme. Ja, begrüßen. So Lampen können wir uns da eigentlich auch kaufen, die schaut geil aus. Ja, und jetzt? Oh, Zao, Wibnor, Nerd. Ja. Die Maya Wang. Da schau her. Geh mal weg da, damit die begrüßen. Suso. Oh, Sabata! Chipla. So, jetzt können wir's begrüßen, oder? Pass auf, wie können wir's denn kennenlernen? Da erinnert. Otazafu ubaz wima. Grob. Juvadish arbsa chigblar. Wibsfu. Regionalen Tratsch verbreiten. Ja, das machen wir. Salachu. Salachuku. Zaglu. Fragen wir's mal ein bisschen aus. Zatin ama. Bijavola. Glarva. Aha. Wipti Yagdolem. Aska. Desgalo. Nef. Unaka, Zawala. Skipatuni, Brat, Samjitalu, Zimbra, Marvis, Anika. Hey, was gibt's denn da? Jobel Diddle. Lesen. Was gibt's da noch? Da schau her. Obdi. Agdi. Ali. Veneta. Lef. Yoko. Jasna. Fank, fank. Wutukulus. Oba Nunan. Larakas Salini Lashini. Lushak. Javaz. Videsh. Jarias. Sobidan Chibadu. So, die Maya, die ist Jungfrau. Bandaglarn Ansung. Odate. Tikuvla. Anjibab. Mibiwab Ji. Und sie ist in einer Beziehung mit Deng. Aha, wer auch immer das ist. Liu Pai, wer ist denn das da hinten? Der Sheng Su. Aglab. Wu, Membul Mamu, Luzi. Ach, das ist ja wieder der Deng. Er schaut schon aus wie so ein Kung-Fu-Meister. Nargla. Miglo. Oh, der. Salachi. Bena. Bai Dong. Zazi. Trezi. Nabazin. So, dann mal ma sie begrüßen. Ich hoff, sie hat einmal Zeit. Dag, dag. Ach, sie will mich gerne näher kennenlernen. Das ist doch gut. Otazafu, Ubaza. Probieren wir's gleich mal aus. Mo, Upanubi, Nimsorfoglu? Sybil Grebselha, Brisky, Brisky. Da gleich mal einen bayerischen Anmachspruch hinhauen. Haut bestimmt hin. Glorb, Salachibana, Chiglar Wibsfo. Barnupi Ala Kabreknor. Chera Chuchi Akwa. Ribi. Napida Wukalana. Hadaluna Krum. Arbtugi Ribbits, Kiragadi, Pulak, Hisi Martin. Oh, Gwanda Blurts. Unistem. Kanji Haladobo? Abu Bambunai Zanda Yala Jablan. Ibraman. Usalakimi. Samim. So, er hat herausgefunden, sie is, was is sie wieder? Zil Davoda. Duo Glabiglarn Vanda Skije? Chilak. Mushakalakini. Nanus. Misha. Vamu. Ah, der kommt Partner, da schau her. Nurki Malian. Hey, das is der bayerische Anmachspruch, haut aa hi. Bitte, was hat's zum Kaffe? Bitte so zum Verkaufen. Abu Bambunai Zanda Yala Jablan. He's-rak. Chelian. Aha, da schau her. Ach so, Wisdom-Level brauchen ma da. Hamma ja net.